Damen und Herren, Land und Stadt, hören Sie heut die Moritat, die Böse ist oft schlimmes Schuf. Cat Baloo, Cat Baloo, Cat Baloo. Und darum, liebe Leute, hängt heute Cat Baloo. Miss Park hat uns noch gar nicht bekannt gemacht. Ich bin Keffeln Baloo. Und ich bin blau wie ein Feils. Also was ist nun? Dauernd behauptet ihr, dass ihr mich gern habt. Und jeder sagt, keine Angstkette, ich lasse die schon nicht im Stich. Kaum bitte ich euch, um die kleine Gefälligkeit, so einen lächerlichen Zug zu berauben, schon kneift ihr. Ihr Feiglinge, ihr Blindgänger. Ein feiger Indianer, ein besoffener Revolverheld, ein idiotischer Schürzenjäger und ein Onkel. In toller Gesellschaft. Lee Marvin, als Revolverheld, der immer geladen hat. Michael Kellen, der Draufgänger, wo nicht geschossen wird. Dwayne Hickman, der Onkel mit dem guten Buch. Tom Mardini, die tapfere Rothaut. Ned King Cole, Stubby Kane. Jane Fonda, als Cat Baloo, der weibliche Zugräuber. So, und Sie machen jetzt den Safe auf. Und da. Los los, Freundchen, aufmachen. Was ist denn hier los? Er macht den Safe nicht auf, er sagt, lieber will er sterben. Stimmt das, Mister? Allerdings. Sieben links, 22 rechts, 14 links. Juhu! Los, Mann, spring. Du hast Nervt. Spring an, sag ich. Juhu! Juhu! Schaff sie weg von hier, verschwinde! Los, lass, lass mich los! Nehmt ihr den Revolver weg! Lassen Sie doch den Unsinn! Ihr werdet mich nicht zum Weinen bringen, aber ihr werdet teuer bezahlen. Mancher Traum, der heut noch weint, wird in Erfüllung gehen. Sie lächelt mild wie ein Engel und weckt in dir Zweifel. Doch kehlt diese Engel und beißt wie der Teufel und ist ein Mensch wie ich und du. Soll das vielleicht ein komischer Film sein? Und wie, den muss man gesehen haben! Und wie, den muss man gesehen haben, wird in Erfüllung gehen, wird in Erfüllung gehen, wird in Erfüllung gehen, wird in Erfüllung gehen. Und wie, den muss man gesehen haben, wird in Erfüllung gehen. Wohl! Vielen Dank.